Herzlich willkommen zurück da bei Retrocash Sinnlose Let's Plays und wir dürften uns die nächste Welt anschauen. Planet der Drehscheiben. Okay, den Stern sehen wir schon mal. Unten ist noch ein Toad. Dort ist noch ein Kristall. Ja, schauen wir doch mal. Okay, die fangen da drüllen, wenn wir drauf laufen. He? Hätten wir den, hätten wir sicher mal gern. Und den müssten wir richtig platzieren, damit wir am Schluss überlaufen können. Muss ja da sicher auch noch etwas rum sein. Schauen wir schnell mal, ob da noch ein Stern rum ist. Sieht nicht so aus. Vielleicht ist da noch einer rum. Das wäre eigentlich gar nicht so schlecht. Ja, Münze jetzt auch noch, aber Münzen sind mir ehrlich gesagt relativ egal. Seitens hat da unten nochmal so ein Kristall rum, aber da sehe ich jetzt gerade nicht. Darum jetzt wir holen mal sicher den. Wie können wir da runter? Da wissen wir noch nicht. Da können wir quasi mit dem runtergehen. Und mit dem runter. Okay, auf die Seite, ja. Müsste das auf die andere Seite gehen? Immer an. Oh, in dem Fall nicht. Jetzt wenn ich genau geschaut. Müsste auf der anderen Seite. Auf der anderen Seite geht es auch nicht wirklich, oder? Okay, zwei hätten wir mal. Schon mal besser als nichts, oder? Ja, da wird der Weg fürs Ziel, aber wir wollen ja noch nicht ins Ziel. Okay, jetzt habe ich den Überblick komplett verloren, wo ich gestanden bin. Da komme ich mal nicht ab, wie es aussieht. Sei denn, sind da noch irgendwie Plattformen rum. Ah, gut, mit der Plattform können sie gehen, hä? Dann müsste ich da auch Plattform haben unten. Oder nein, nur der. Tricky. Oh, da jetzt noch. Oh. Das hat man niemand gesagt. Okay, danke schön. Da habe ich jetzt gar nicht drauf geachtet oder gesehen, dass da noch ein Loch drin hat. Tja. So. Ja, aber genug schnell sein und schauen, dass ich nicht runterkomme. Okay. Da haben wir Goldpilze jetzt auch irgendwo noch. Ja, okay, da ist mal. Eigentlich Schnuppe. Aber der Toadie, den möchten wir ja uns noch suchen, gut, der Pixel Toadie. Der kann da überall sein, oder? Wahrscheinlich hockt er im Loch rein. Oder auch nicht? Nein, ja, der Röhre. Oh, jetzt haben gesehen und komme nicht mehr an. Bin ich ein bisschen zu spät gewesen. Aber wir wissen, wo er ist. Ja, somit wär's das schon wieder gewesen von dieser Folge. Danke, sind ihr wieder mit dabei gewesen. Ich hoffe, beim nächsten Mal auch wieder. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Like oder ein Abo da und man hört sich.